Herzlich willkommen zu dem epischen Moment, ein weiterer Let's Player, was es nicht bräuchte auf der Welt. Heute kommt kein neues Projekt, sondern einfach mal ein Kanaltrailer, weil ich gedacht habe, das dürfte man doch auch mal machen. Dich erwartet auf dem Kanal sinnlose Let's Plays auf Schweizerdeutsch. Eigentlich ganz einfach. Wieso sinnlose Let's Plays auf Schweizerdeutsch? Weil es auf Schweizerdeutsch einfach sinnlos ist, zum probieren, einen kommerziellen Kanal aufzubauen. Daher mache ich das Ganze als Hobby und nicht aus kommerziellen Gründen. Ein weiterer Punkt ist sicher auch, dass ich nicht allzu viel rede bei meinen Aufnahmen, daher kommt es eh nicht darauf an, in was für einer Sprache. Wieso mache ich denn das Ganze, wenn es sinnlos ist? Ist auch ganz einfach. Es hat mich einfach mal Wunder genommen, wie groß ist der Aufwand, um jede Woche ein Video machen und aufzuladen. Ich weiß, dass meine Qualität von den Videos ziemlich bescheiden ist, aber es macht trotzdem Spaß und der Aufwand ist ziemlich groß. Darum Respekt an alle, die das beruflich oder professionell betreiben. Ich bin eher der Amateurspieler und kein Profi-Gamer, freue mich natürlich trotzdem über Likes und Abos und der ein oder andere Kommentar als Motivationsspritze zum Weitermachen. Somit habe ich, glaube, eigentlich alles gesagt, was ich wollte sagen. Vielen Dank fürs Zuhören und vielleicht bis bald. Haben wir doch wieder alles hergeschenkt an dem hohen Scheißdreck, mit dem verdammten huere Drecks-Rozenross, du leck mir doch. Und dann hat es auch noch so dumme Leute wie mich, die dann auch noch so Scheiß-Games spielen, damit sie sich noch aufregen können. Das sind die traurigsten, das sind die wirklich die schlimmsten dann noch. Noch schlimmer ist, wenn sie den Scheiß noch aufnehmen und auch noch ins Netz stellen, oder?